Kurt Schwitters, Die Nixe, Ballada. Es war einmal ein Mann, der gung in eines Flusses Niederung. Der Tanz der grünlich-grausen Wellen tat seines Geistes Licht erhellen. Am Ufer gluckste es so hohl, wohl ein Mol, zwei Mol, hundert Mol, und auf des Flusses Busen brannte ein Glanz, den jener Mann nicht kannte. Da dachte jener klug und schlicht, ich weiß nicht, doch da stimmt was nicht, und guckte, ohne auszusetzen, auf die verwunschenen Wellenfetzen. Auf einmal gab es einen Ton, und aus dem Wasser hob sich schon mit interfernalischem Geflimmer ein blondes, nacktes Frauenzimmer. Das hatte hinten irgendwo den Schwanz gewachsen am Popo, dagegen fehlten ihr die Beine. Das Mädchen hatte eben keine. Sie steckte sich in ihr Gesicht ein Lächeln, das ins Herze sticht, und stützte lockend ihre Hände auf ihres Schwanzes Silberlände. Dem Mann am Ufer wurde schwach. Er dachte, oh, und dachte, ach, und ohne groß sich zu bedenken, wollt er ihr seine Liebe schenken. Dem Mädchen in der Niederung war seine Liebe nicht genug. Sie winkte, statt sich zu erbarmen, dem Mann mit ihren beiden Armen. Da bepperte der arme Mann, wie nur ein Starker bebbern kann, und senkte sich mit einem Sprung hinunter in die Niederung. Da sitzt er nun und hat den Arm gebogen um der Nixe Scharm. Und wenn ein anderer kommt gegangen, so wird er ebenso gefangen. Kurt Schwitters, Die Nixe, Ballada. Gelesen von Helga Heinold.